Ich musste den Generator in Gang bringen. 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 Ich hatte mir im Manuskript einen Weg durch diesen Ort geschrieben. Ich folgte der Idee eines Weges. Ich hatte mich über den Ozean geschrieben, der mir den Weg versperrte. Und so gab es eine Brücke zur Insel dahinter. Die Vorstellung der Hütte flackerte in der Finsternis unter Wasser. Ich wollte, dass die Hütte real war. Also war sie es. Kehren Sie um! Kehren Sie um! Ich muss die Hütte realisieren. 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 Alice hat sie nie geliebt. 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 Das war's für heute. Das war's für heute. Alles ist gut. Mach das Licht an! Mach das Licht an! Der Strom ist weg. Es gibt kein Licht. Komm wieder ins Bett und ich lasse dich deine Furcht vor der Dunkelheit vergessen. Meine Furcht? Das ist deine Furcht. Warum hast du keine Angst? Du bist nicht, Alan! Mach sofort das Licht an! Der Clicker, was hast du damit gemacht? Alan, du machst mir Angst. Komm wieder ins Bett. Hast du deine Tabletten genommen? Soll ich Dr. Hartmann anrufen? Ich habe dein Manuskript gelesen. Es ist Brillant. Departure ist bisher deine beste Arbeit. Du bist ein Genie. Ich bin so stolz auf dich. Komm wieder ins Bett. Wir reden morgen früh weiter. Komm wieder ins Bett, Alan. Komm wieder ins Bett, Tom. Sie müssen ihr Leadswald erfinden. Es stellt sich innen in den Weg. Es lässt sie nicht vorbei. Es hat kein Herz. Es ist voller Dunkelheit. Sie müssen sein Herz mit Licht füllen. Das ist Mr. Scratch. Behaften Sie ihn nicht. Ihre Freunde treffen ihn, wenn Sie fort sind. Lachen Sie den Clicker. Ja. Das war's. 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 Alan? Alan? Ellen! I don't know. Amen. Das ist kein See. Es ist ein Ozean. Alan, wach auf. Das ist ein Ozean. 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 Das ist ein Ozean.